Do rieft de Buur. Bevor ich so einen blöden Namen auswendig lerne, dreh ich dem eingebildeten Kerl den Kragen um. Aber zuerst muss ich ihn mal haben. Ich gehe ihn mal suchen. Er holt das Gewehr hinterm Kasten und rennt, zum den Pfau befreien. Aber mit dem neuen langen Namen haben sie so viel Zeit verplemperlet gehabt, dass er ihn natürlich nicht mehr gefunden hat. Im Hof nicht und auch nicht auf dem Waldweg. Und wo der Bauer endlich zur Fuchshöhle kommt, ist der Pfau mitsamt seinem schönen langen Namen Rübis und Stübis aufgefressen gsi. Wo die Gluckeren erfahrt, was passiert ist, gackert sie. Boah. Wenn der eingebildete Kerl mit seinem gewöhnlichen kurzen Namen zufrieden gewesen wäre, hätte man ihn schneller gefunden. Und er könnte jetzt noch im Hof rumstolzieren. Boah. Wenn mich einmal der Fuchs holt, ich heisse nu Bibi. Und Katz sagt, Miau. Und ich heisse Bussi. Und der Hund bellet. Und ich heisse Bless. Ganz einfach Bless.